We go. Hey yo und willkommen zu einem neuen Vlog, weil ihr mich noch nicht kennt, ich heiße Leonie. Und zwar wird heute ein Tagesvlog kommen. Es ist jetzt 10.08 Uhr und heute, jetzt werde ich gerade noch mit Lola rausgehen, mit dem Hoverboard noch. Jedenfalls werde ich mit ihr gehen und dann sehen wir uns nachher. Ja, ich glaube, man kann nicht schlechter erkennen, dass ich drauf bin. Ja, komm. Ich bin das so lange noch gefahren. Nein. Lola. Mal schauen, ob ich das überlebe. Ich glaube, ich brauche einfach ein bisschen Übung und nicht auf dem Stein fahren. Alles sieht so schön aus, alles. Weh. Ich muss einfach nicht aus dem Gleichgewicht kommen. Da hinten noch. Und da hinten. Bäume. Schau, alle werden sich so denken, ey Mädchen, bist du zu faul irgendwie zum Laufen, weil ich fahre da mit dem Hoverboard umeinander. Und andere gehen joggen. Lola läuft selber. Aber es ist auch lustig, wenn man wieder faul ist. Jedenfalls fahre ich jetzt ein bisschen umeinander und dann sehen wir uns nachher. Wir machen jetzt mit Lana eine Lernstunde mit dem Hoverboard. Weil so bist du schön an der Ecke und dann... Also schön an der Ecke sein. Na, okay, du musst nicht gerade halben Spagat machen, aber... Und ich gehe auf die andere Seite. Jedenfalls sehen wir mich dann, wenn ich am Markt bin. Und dann sehen wir uns später. Wir sind am Fest. Sie steht einfach auf dem Rädchen für kleine Kinder. Kann ich dir vorstellen? Kann ich dir vorstellen? Meinst du, wenn ich einfach. Los! Bruh. Nein, Leonie! Das ist verkackt. Okay, was hättest du zur Auswahl? Es hat so eine Cocky-Ding. I love my community. Nein, das ist super. Leonie zeigt die Preis. Also hinten gibt es einen Verlosungsstand. Und jetzt werde ich mir eins kaufen. Oder respektive drei. Ja, ich mit meiner Kamera. Und mal schauen, ob ich es hinbekomme oder nicht. Okay, ich kann es nicht, oder? Oh, muss ich das ausrubbeln oder wie? Nein. Bruh. Danke. Einmal? Danke, einmal. Danke, zweimal. Ich glaube, es ist nichts geworden. Und danke dreimal. Sagst du etwas? Das letzte Löse, YouTube ganz mal viel Glück. Okay, sorry, das hätte jetzt nicht. Bitte. Oh mein Gott! YouTube hat wohl Glück gehabt. Dreiziffere Zahl. Oh Gott, Jacke! Ey, das ist Glück! Geile Gewinn! Wir holen uns jetzt eine Zuckerwatte. So, jetzt muss ich das rausziehen. Aber das behalte ich, Leute. Jetzt kommt das Beste, was je passiert. Und zwar. Und dann. Oh! Drücke da auf den Knopf und. Hey, wir gehen rauf, gell? Es liegt! Okay, jedenfalls, das ist jetzt und gönnen wir das. Ja, die anderen haben vielleicht eine Taschenlampe oder so und das habe ich. Dann jetzt Zauberstab. Also mega geil aus. Jedenfalls holen wir uns etwas essen. Und nachher sehen wir, wenn ich das Essen habe. Natürlich haben wir etwas gegessen heute. Ein geiler Hotdog. Und Ribella. Kann machen. Und dann gut. Ja, wir laufen jetzt heim. Oder ich bin hier voll unser Velo. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Verabschieden wir jetzt schon mal. Und schauen bei meinen anderen Videos vorbei. Und dann. Ciao.